Wohnungen suchen in der Schweiz ist das Schlimmste. Part 2. Also sind wir mal ganz ehrlich, in Zürich, du musst gar nicht erst suchen. Oder allgemein in allen grösseren Städten. Vergiss den Fisch. Ich habe DMs bekommen von Leuten, die bei Immobilienfirmen arbeiten. "Ja, Max, wir haben eine super schöne Wohnung für dich gefunden. 5,5 Zimmer, du kannst so laut sein, wie du willst." Ey, danke, Bro! Wie viel zahle ich denn dafür? 6,5 netto. Ich weiß, ich bin Influencer, aber also wenn ihr mich ziehen. Hey, ihr draussen sind aber genauso schlimm, wirklich. Ein paar Leute sagen: "Hey Max, komm bei mir im Keller wohnen." Ey, stabil, danke, Bro. Ich bekomme ein Bild geschickt von einer Apfelkiste. Er will Kaltmiete 250. Ey, ich sag dir ganz ehrlich, fairer Preis, Bro. Ich in Zürich. Kaltmiete 1700 netto, ein Zimmer, ohne Fenster, ohne gar nichts. Wahrscheinlich muss ich scheissen draussen auf der Straße. Toi Toi WC oder so. Also, hey, aber Spaß beiseite. So ein Scheiß ist fucking funny. Also macht gerne weiter. Ey, ihr bringt mir Videoideen. Aber trotzdem danke an alle die Leute, die mir haben wirklich probiert zu helfen. Natürlich nicht selbstverständlich oder so, dass einfach Leute trotzdem irgendwie geschaut haben für mich oder so.